Wer kennt schon das Land, aus dem Referent Tafur Mololusama herkommt? Was ist Tuvalu? Noch weniger werden wissen, welche Probleme dem Inselstaat der Klimawandel bereitet. Die Inseln liegen höchstens 5 Meter über dem Meeresspiegel. Seine Heimat wird also überschwemmt, wenn der Meeresspiegel aufgrund von Erderwärmung weiter steigt. This is another addition to the injustices of the issue. Most of the time we are sidelined because weil wir klein, unbedeutend, arm und machtlos sind, schiebt man uns meist einfach zur Seite. Während ich hier spreche, kämpfen Tuvalu und andere tiefer liegende pazifische Inselstaaten ums Überleben. Je mehr sich die Auswirkungen des Klimawandels beschleunigen und je öfter unsere Küste von den immer größeren und stärkeren Stürmen heimgesucht werden, desto härter und schwieriger wird unser Kampf. And our shores are visited by more frequently by more intense and stronger cyclones. Tuvalu beklage dabei Ungerechtigkeiten. Erstens habe keine der industriell unterentwickelten Inseln selbst zu Treibhausgasen beigetragen. Für ihre geografische Lage, die sie abhängig von sauberem Grundwasser und reichen Fischbeständen mache, könne die Inselbevölkerung auch nichts. Genauso wenig, drittens, für die mangelnde Unterstützung durch die Weltgemeinschaft. Yet some powerful leaders still deny this reality. Klimaskepsis und Leugnung des Wandels sind die fünfte Ungerechtigkeit. Obgleich der Klimawandel unzweifelhaft für alle Menschen gemacht ist, bestreiten ihn einige mächtige Politiker. Während wir ums Überleben kämpfen, steht der Profit einiger weniger im Fokus. Unsere Verwundbarkeit lässt sich nicht leugnen und kann nicht irgendwann in der Zukunft behandelt werden. Aufgrund dieser fehlenden Fairness können wir keine Sicherheit schöpfen, sondern nur Hoffnungslosigkeit. Nur eines kann Lusamas Heimat jetzt noch helfen: eine Verringerung der CO2-Emissionen durch die internationale Gemeinschaft. Andernfalls, sagt Lusama, versinke Tuvalus kleine Stimme im Meer der großen und mächtigen Länder.